Schätze, dass wir als Haut hier auf vollem Hofert können in diesem Lützeburger Fendel versammeln und als Lützeburger bezeichnen, war an dieser Geschichte nach lange immer eine Selbstverständlichkeit. An den deichtere Jahren vom letzten Jahrhundert und die Leute zu Lützeburg, die heute zu Lützeburg gelebt haben, in der Unterdrückung an der Gewalttaten durch die Besetzer von Nazi-Deutschland gelitten. Nach den gruseligen Jahren von 1940 bis 1945, als am Jahr nach dem Krieg dezidiert ging, all Jahr den Datum vom 10. Oktober, Journée Nationale de Commémoration zu feiern. An der Nazi-Ideologie haben auch nicht alle Bewohner von Lützeburg zu der, und fällt mir schwerer zu sagen, deutscher Rasse gehört. Ausgeschlossen waren zum Beispiel all die mit italienischen, französischen oder belgischen Vorfahren. Das Jahr sind es leider auch 80 Jahre, wo der Gauleiter Gustav Simon mit seiner Proklamation vom 30. August 1942 den Dienst an der Wehrmacht für die Lützeburger Jungen obligatorisch gemacht hat. Zwar hat die große Majorität von der Lützeburger Bevölkerung, Mammen, Pappen und Großeltern, sich geweigert, hier Kanner für Deutschland sterben zu lassen. Trotzdem kann doch der Generalstreik, den sich vor Wolz verfocht, über das ganze Land erstreckt wird, nicht daran erinnern. Mit aller Härte haben die Deutschen 125 streikend festgehalten, 21 von ihnen hingerichtet. 260 Schülerinnen und Schüler sind an Deutschland, wie das derzeit geherrscht wird, zur Umerziehung geschickt. Insgesamt waren mehr wie 10.000 zwangsrekrutierte junge Männer am Alter zwischen 18 und 24 Jahren gezwungen, die deutsche Uniform zu tragen. 2800 von ihnen sind gestorben oder gelten um Krieg als verschwunden. Viele sind auch noch im Krieg, die traumatisiert zurück an ihre Familie kommen und haben sich ganz oft nicht mehr getraut, über das Erlebte zu schwätzen. Vergessen will ich aber auf dieser Platz auch nicht die 3614 jungen Frauen, die an den Reichsarbeitsdienst sowie an die Kriegshilfsdienst gezwungen wurden. Wir wollen uns auch an ihre Familien erinnern, an daran, wie ein schwere Schwach sie all, ob jung oder alt, durchstungen. Die Damen und Herren, Journée de Commémoration Nationale, also ein Gedenktag gegen Vergessen. Dafür bin ich auch ganz besonders froh. Ich gucke, ob die jungen Kanner aus der Schule, dass Victoria, Eleonore, Hanna, Zoe, Laura, Marie und Anna Arel aus dem Cycle 4.2 sich bereit erklärt haben, zusammen mit ihren engagierten Schulmeister Jean-Paul Rollinger, Kim Till und Katrin Janitzi, sich diesem Sujet anzuhören und das Haut ein paar Témoignagen aus der Zeit hier zu drohen, für das wir das nie mehr vergessen. Darüber hinaus haben wir dieses Jahr woran zusammen habe ich mit dem Syndikat Initiativ eine Bilderausstellung auf B-Gestalt mit dem Titel Stengefort am Zweiten Weltkrieg. Da ist als Verantwortung, alle Guten, die Message weiterzugehen und noch gerade in die nächsten Generationen und dafür zu sorgen, dass so etwas Gruseliges sich nicht mehr wiederholt. Das ist verdammte Pflicht als Alltag für eine Welt ohne Hass, Fremdenfeindlichkeit und Antisemitismus anzusetzen. Abschließend kann ich aber auch nicht unseren nationalen Kommemorationstag dieses Jahr zelebrieren und den Krieg an der Ukraine komplett ausklammern. Freiheit, Demokratie und Frieden sind Fundamente von unserer Gesellschaft, egal wohin auf dieser Welt lebt. Dafür will ich auch gerade heute auf diesem Tag vor dem Hintergrund von unserer eigenen Geschichte als Solidarität mit der Ukraine und dem ukrainischen Volk ausdrücken. Merci. Ein überlebender Luxemburger Jude erinnert sich, wir dürfen mit niemandem mehr reden, niemand auf der Straße grüßen und unsere Kinder dürften nicht mehr mit den anderen Kindern spielen. Meinem Sohn blieb damals als einziger Spielgefährte sein kleiner Hund Fifi, den er sehr liebte. Dann kam eine neue Verordnung vom Gauleiter, in der es hieß, wir dürfen auch keine Haustiere mehr halten. Wie in anderen Lagern wurden die Gefangenen auch in Hinzert alle Haare geschoren. Prügel waren beinahe täglich Brot. Die Arbeit an unterschiedlichen Arbeitsstätten war überaus schwer und hart und dauerte von 7 bis 18 Uhr. Hinzu kam eine völlig unzureichende Ernährung, sodass neu angelieferte Gefangene sehr schnell abmagerten. In einem Granatenkrater suche ich Deckung. Ein Soldat fällt neben mich. Er bewegt sich nicht mehr, er stirbt. Eine fürchterliche Explosion, ein Kacheln, ein Schrei. Für einige Minuten
falle ich in Bewusstlosigkeit. Was ist geschehen? Wir haben einen Volltreffer abbekommen, aber ich lebe noch. Ich will mich auf meinen rechten Arm stützen, aber dieser lässt einfach nach. Nun erst merke ich, dass ich verwundert bin. Blut läuft mir von meiner Hand und färbt die Kleider rot. Ich will fortlaufen, aber ich sacke zusammen. Erschrocken bemerke ich, dass der Absatz meinen Stiefels völlig fehlt und in meiner Ferse ein großes Loch klafft. Der Stiefel ist völlig durchlöchert. Oh Gott, ich erschrecke fürchterlich. Hoffentlich haben wir zu Weihnachten wieder Frieden, aber dann wird gefeiert werden wie noch nie zu Hause. Hier sind auch Luxemburger Mädchen im Kriegshilfsdienst. Gestern waren 2 hier bei uns. Die eine ist von Düdelingen, die andere von Esch. Ich hörte, wie ein Offizier zu jemandem sagte, lass den liegen, der hat die Schlagader durch. Das war für mich gemeint. Ich verlor wieder die Besinnung. In einem ersten Feldlazarett wurde ich dann aber genauer untersucht. Es war grauenhaft dort. Viele starben um mich. Ich bemerkte das daran, dass man ihnen dann die Stiefel auszog. Aus den Briefen, welche die Soldaten nach Hause schreiben, erfahren wir interessante Details. Die Soldaten, die von den Nazis in die Wehrmacht gezwungen wurden, lassen ihren Frust heraus. Ich stolpere über eine Bodenerhebung, ein Schuh im Weg, ich stoße den Schnee weg, ein Toter, glasige Augen starren mir entgegen. Wir brüllen nicht vor Begeisterung, sondern vor Angst.
das ist schon eine lange Tradition, dass wir zusammen mit der Entente von den Vereinen auf dem Dach vom Baum für alle Geburtsjahrgang also Kanner Baum setzen. Sind der letzte Jahr haben wir die ganze Plansaktion eng 9 Uhr gehen, an dem es mit Bem nicht mehr direkt nur der Geburt oder in 2 Uhr drauf setzen wir werden, bis Kanner Chip selber können an den Grab holen, an Hilfe können Bem an den Boden zu bringen. Pflanze von einem Baum hat für die Menschen jetzt hierher eine wichtige Symbolik. Die jungen Bäume, die mir haut haben, mit ihren kleinen kurzen Wurzeln an den Boden setzen, sie genau wie als Kanner auf Hölle gewesen. Bei uns Kanner sind wir als Eltern, die ihnen Zeit erlebt schenken, für das sie zu einer größeren Frau oder Mann abwürzen. Die kleinen Bäume für ihren Teil, ja, die brauchen Haut, telefon uns alle Guten, für das wir die Wurzeln können mit Boden bedecken, sondern Boden bringen, an nachdem sie dann regelmäßig auch genetzt sind, dass sie können wurzeln an zu große Bäume wurzeln. Und so wie das Bäume an den Himmel wurzeln, wünschen ich alle Kanner, dass sie mit einem offenen Geist ohne zu viel Grenzen können abwurzeln, mit ihren Ideen, die Welt an der Millionen Zwänger besserer Welt machen. Schon letztes Jahr waren wir an einem anderen Teil von der Gemeinde an Hunde auch Bäume gepflanzt, und auch das Sohn, die dafür von der Gemeinde für die Kanner gespendet wurden, sind auch schon an Projekt und als Partnerorganisation in das am Togo gegangen. Boah, das ist natürlich weit weg, aber der Bürgermeister hat gesagt, was BEM überhaupt für eine Bedeutung hat, und das ist natürlich eben auch für die Leute, für die Bauern am Togo nämlich. Die Kanner, die sind haut mit anderen Kanner, mit anderen Familien an einem Land ganz weit weg von Lützeburg auch verbunden, an dem es dir einfach, ja, just, dass ihr da seid. Dafür, das ist einfach für sie auch ein Grund, dass das Projekt weitergeht. Am Namen von der Stängerflotter Entente sind ich selbstverständlich froh, ich heute Abend begrüßen zu können auf unserem 21. Stängerflotter Christmarkt. Das Konzept, das wir heute zu Stängerflott gemacht haben, mit artisanalen Ständen, wo Leute wirklich Sachen anbieten, die selber hergestellt sind, ist gelungen. Dazu plus also so, dass wir eine formidable Gemeinde haben, die am Rückstand haben, die als selbstverständlich auf administrativen noch logistischen Weg der Freien ein ganz dick hat man gepackt, dass wir die Christmarkt nicht teilen, den ist. Und dafür will ich der Administration selbstverständlich an den Chefrat, an den Gemeinderat, sowie auch den Bürgermeister ganz klar, das Service Regie und den Service PR, vielmals merci so für die geleistete Arbeit, weil ohne das Zusammenspiel zwischen den Vereinen an der Gemeinde, respektive der Population, die da hinkommt als Konsument, hätte man diesen Markt nicht. Wenn ihr seht, Stängerflotter Christmarkt, dann ist das für mich ein Christmarkt, den verbindet. Die verbindet für allem Dorfens, weil die Christmarkt, dass die nicht mehr so zustande können, weil die solchen Stängerflotter Vereine mit ihren Membern und Freunden, die darüber raus, das heute Wuppen so nicht mal alles, was um die ersten Getränks geht, rundherum. Aber auch weil all die Expansion hier Stern haben,
Ja, und das ein Christmerk, die versicht Schiedverein aus der Gemenge hinzubringen, aber auch darüber raus. Ich meine, seht ihr nicht weiter an der Familie, die kommen mit dahin, Nopisch Gemenge kommen mit dahin. Das ist das wirklich wichtige Event für die Gemenge Stengefurt, wo wir als ganzen Chefrat, als Gemengerat hoffentlich sind, dass wir so ein Event tun, das ein flott Aushängeschild für die ganze Mentalität von Leuten, die hier in dieser Gemeinde leben. Und das macht mich all Jahr immer stolz. Von den Leuten hier, 4 Leute, 4 von den kleinsten, ich gucke da noch bei das Karussell, wo was nicht mit Strom betrieben wird, mehr wo die Eltern selber können ein paar Kalorien verbrennen, hier den nächsten Glühwein trinken. Und dann aber kann auch frei tun, für trotzdem hier flotte Moment zu bringen. Das sind die flotte Aktivitäten, wo ein Herzkutsch macht, die wird durch die Gemeinde fuhren. Auch das für meine Familie, für die Kinder, auch für die Ela-Schmengen, wie das flott hält, mit dem flotten noch musikalischen Programm. Oder schon een von den Akteuren heute Abend vor der Funkstänge von der Christmerk traditionell hier gesitzt. Darauf weckt man stellvertretend für die ganze Musik ein hier Hof. So dass mänglische Schiedwein-Apps dabei ist und dass mit Schiedwein auf seine Käste kommen und also die heroische Christzeit an der Familie anstimmen. Ich denke, von der Christmerk wäre nicht die Christmerk auch ohne das Personal, wer das Hand drin lieft. Weil, wenn sie den strikte Minimum machen, sieht man sicher nicht, ob den flotte Christmerk haut heiß sind, wo wir sind. Es sind die vielen kleinen Details, wenn du durchgeht, wenn der Steh guckt, wo sieht, dass du das mit Live gemacht hast, dass du mit Herz gemacht hast. Und das geht von unserer Eventmanagement-Equipe oder der ganzen PR-Equipe so nicht mal rauf bis bei Regie, die Hand an Hand, nach die letzte Herausforderung, nach müssten, ja, meisten nicht mal so gelöst.
come back to me. You always want to go, baby, I'm gonna leave the exes. And you stay honey to make them all they want it, to make them all they want. Let go by the exes. And you stay honey to make them all they want me. Is all that I can give to you. And love is more than just a game for two. Take my heart and please don't break it. Love was meant for me and you. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the 5 and 10, it's glistening once again with candy canes and silver lanes aglow. It's beginning to look a lot like Christmas, toys and every store. But the friendliest sight to see is the holly that will be.
wir als Haut versammeln, für als echt Fete die Jubiläum zu feiern, dann hast du am Grund von einer Idee, die ab Jahr 2019 schon zurückgeht, und am Chefrot geboren war. Eine Idee, die aber in den letzten Jahren leider nicht konkretisiert gehen, aus den bekannten Gründen, aufgrund von der Covid-Pandemie, die wir hatten. Wir schließen am Anfang mit der Organisation von dieser kleinen Feier als eine Entscheidung von 1985 von den Vereinten Nationen, wo es gegangen ist, für den internationalen Tag vom Benevolat zu schaffen und die viel freiwillig an den Vordergrund zu stellen. Die Damen und die Herren, auf diesem Tag, das ich persönlich, mehr wohl als Gemeng weisen, dass die als wichtig sind. Die sind für mich ganz einfach Rückgrat von unserer Gesellschaft. Menschen, die hier Zeit, hier Energie ersetzen, für andere Leute zu unterstützen oder ihnen zu helfen. Ihr Engagement verdient als größten Respekt an die höchsten Anerkennung. Ein freiwilliges Engagement an einem Verein, an einem Komitee erfordert viel Zeit, Kraft, Ausdauer, Verlässlichkeit, ja, heinst du auch Nerven. Das ist sicherlich nicht immer einfach, alle privaten Obligationen mit Familie, Kindererziehung oder am Beruf not zu kommen, um sich nach parallel an einem Verein zu engagieren. Zeit für ein Komitee zu gehen, nächste Events zu planen, hunderte Kulissen, die ganze Organisation umzusetzen und dann den anstrengenden Tag vom Event selber zu vergessen. Ich bin aber der Meinung, dass auch der Benevolat in der Zukunft bei allen Herausforderungen, die nach dem Meistern sind, auch noch attraktiv wird bleiben. An als Aufgabe alle Guten ist es, für manchmal die Positivseite vom Benevolat oder vom benevolen Engagement auf 40 streichen. Ich bin aber froh, dass bei der Ausarbeitung von all diesen Projekten immer Mittel von ihren Vereinen können zählen. Ich meine, an der Zurückguck die Projekte, die wir realisiert haben, 7 Sportinfrastrukturen, Kulturzentrum, waren Vereine immer der Partner, die mit dem durchsetzen, mit drüber zu gucken, mit ihrem Feedback zu gehen. Ich habe bislang kein Projekt so am Gemeinderat präsentiert, wie ihn am Chefrat ausgeschafft ging. Er geht immer dazwischen perfektioniert, verfeinert von den Leuten, vom Terrain, von den Vereinen. Und so sind wir der Meinung, wie soll Politik gemacht werden. Ich bin auch froh, natürlich auch die Entente von den Vereinen mich adressieren, dass ich da verlässliche Partner habe, die uns immer direkt zur Seite stehen, wenn wir ein Avis zu einem Projekt brauchen, zu einer Idee, die an unsere Service geboren ist. Dafür dir auch ein großes Merci für den ganzen Kiel. Wir haben nur gefangen mit einem meisten Part. Da könnte ich daran erinnern, und wahrscheinlich kommen sie Leute zu mir gesagt, so, das war viel mehr flott wie du, wo wir für drinnen waren. Und ich habe gesagt, ja sicher, das muss da aber ein bisschen anders gesehen werden. Ich gesagt, weil als Entente hat uns das Budget gefehlt, für so Sachen können zu stemmen. Und darum bin ich ganz froh, Herr Bürgermeister, dass die Idee da kommt, für dass wir das sollten zusammen machen. Zusammen als gut, was stimmt, und ich meine, wir alle gut zusammen, wir sind da für das Vereinsleben Laufenden zu halten, und sprich dann Benevolat. So benevol für einen Tag oder für ein Weekend oder bei einer Manifestation melde ich einfach bei der Entente. Für was? Ganz klar, weil das wichtig ist, dass Leute, und das wird bei mir auch gesagt, über den Input bei einem Verein, bei einer Manifestation vielleicht Zufluss fanden zu einem Verein und sich dummer da indirekt integrieren. Standbein von einer Gesellschaft, das sind Vereine, das sind Bürger und das Gemeng, die Vereine unterstützt. Nimmen so kann es funktionieren. Wenn wir keinen Verein haben, wenn wir kein Dorfleben, wenn wir Leute am Dorfleben haben, die nicht bei den Vereinen gehen, kann das auch nicht funktionieren. Wenn wir keine Gemeinde haben, die die Vereine nicht unterstützt, ja, da lebt nichts. Und dann haben wir ein totes Gemeinde und das soll man ja da verhindern, dafür sind wir alle gut da. So nicht merci.